Wir machen eine Challenge, wir haben alle 50 Franken und wer den geilsten Gegenstand holt, der gewinnt. 3, 2, 1, los! Wir sind an der Fantasy Basel, einer der grössten Schweizer Conventions für Fantasy. Die Teilnehmer haben jeweils 20 Minuten Zeit, um mit 50 Franken den krassesten Gegenstand zu holen und zurückzubringen. Anhand von meiner Bewertung wird dann ein Sieger erkoren. Schaffen Sie es, in dem ganzen Getümmel rechtzeitig etwas Krasses zu finden? Vergessen nicht zu abonnieren, liken und zu kommentieren und jetzt viel Spaß mit dem Video. Pack, Elijah, Lisa, das sind deine 50 Stutz, deine 20 Minuten startet in 3, 2, 1, jetzt! Los, in 3, 2, 1, jetzt, let's go! Let's go! Hey, sei schon mal Gewinner. Gratulation, danke. Ich mag nicht mehr, ich mag nicht mehr. Wir gönnen's. Also, wir haben einen folgenden Plan. Ich habe einfach 50 Stutz, wenn wir zusammen essen. Ich weiß, wo wir hingehen. Ich weiß zwar nicht, wo es ist. Ich weiß, was ich kaufe, aber ich weiß nicht, wo es ist. Deswegen, die 20 Minuten werden schwierig zum Umsetzen, zum wissen, wo die sind. Aber ich glaube, ich weiß, wo. Es sind so die Star Wars Helme in 3D gedruckt. Die werden 50 Stutz easy. Und sonst, wenn es nicht lange, dann würde ich, glaube ich, einfach irgend so eine Figur kaufen. Ich glaube, das ist auch chill. Nein, Plan ist, wir gehen einfach fragen, was ist das schlimmste Produkt, das ihr habt. Und dann suchen wir einfach etwas Schlimmes. Ich glaube, ich probiere beim Retro-Stand zuerst vorne einen Gameboy zu holen mit irgendeinem geilen Game. Vielleicht irgendwie Super Mario oder Pokémon. Einzige Challenge ist, ich hasse Märkte. Ich hasse so Nachfragen. Aber for the sake of the video machen wir das jetzt einfach. Plan 2, sicher ein Plüschtier, ein riesen Capybara, einfach weil es herzig ist. Ich weiss leider nicht, was dem Sandro sein Lieblings-Pokémon ist. Da hätte ich mit dem können punkten. Aber ein riesen Capybara, das wäre auch geil. Sorry, ich habe eine Challenge. Habt ihr irgendein Produkt, das wirklich so zum Lachen ist? Und jemand kann anziehen und irgendwie wirklich wie ein Klon aussieht? Ja, ich meine, teilweise mit der VR-Brille. Ah ja, nur, ah fuck. Ja, danke lieb, sehr lieb. Muss es ein Gegenstand sein? Ich glaube, was Zeit kostet, wird einfach das sein, um zu wissen, wo das ist. Ich habe keine Ahnung, wo das ist. Ich habe Angst. Willst du jetzt verhandeln mit denen? Ja, ich denke nicht, dass ich einen Gameboy für 50 Stutz bekomme mit Game dazu. Gameboy selber wäre aber auch schon geil. Schon? Meinst du? Let's try. Ein Gameboy. Oh. Na, hallo. Ja, solche Läden sind eben schon sehr. Der ist schon mal gut. Das mit irgendwie dem da oder so. Aber wir müssen noch weiter schauen. Ich glaube, ich weiß, was es ist. Statt hinten, glaube ich. Boah, eigentlich so ein Pop-Dings wäre eigentlich auch noch hure geil. Eigentlich. Okay. Ich habe nur schnell die Preise angeschaut. Das wird impossible. Scheiße. Scheiße. Das ist mega blöd. Sie steht hinein. Ja, ich muss dort mal schauen. Aber ich glaube, dort kannst du nicht mit Bar zahlen. Wir gehen schauen. Scheiße. Fuck, hallo. Boah, so irgendetwas von so Dingsmäßig oder so wäre auch fresh. Ah, was für fresh? Ich bin im Lieder gesehen, what the fuck? Oh, dort vorne sieht auch gut aus. Geh mal schnell da durch, warte mal. Ich habe etwas gesehen. Oh Jesus, ist zu viel. Ist zu teuer. 74 Stutz. Boah, so ein Outfit wäre aber auch fresh, wenn du so etwas würdest finden. What's up, my man? Ich glaube, da vorne ist sogar, da vorne ist Star Wars Dings, Thema, deswegen glaube ich, dort, wenn wir es easy finden. Sorry. Sorry. Ist gut, Cosplay. Hä? Oh. Möge die Macht mit dir sein. Be the force with you. 99 Stutz. Wow, aber wenn ich auch lieb wäre, könnte ich ihm so Pokémon-Karten oder so anfetzen. Aber bin ich lieb? Das sind wir nicht. Ja, aber da ist nur Food und Drinks, hä? Hat Sachen? Okay. Ja, sonst muss ich dann dort hinten irgendetwas aussuchen. Okay. What the fuck? Die sind ja noch teurer. Die sind noch teurer. Okay, ich gehe noch mal an diesen Stand und frage, was ich für 50 Stutz würde bekommen. Und hoffen einfach, wir könnten etwas Cooles bekommen. Und nachher Nein sagen, wenn ich es nicht will, wäre auch hure awkward. Aber egal, wir fragen einfach. Weil so Retro-Stuff ist halt schon mega cool und das würdest du sonst nie kaufen. Einfach so aus dem Nichts. Einfach auf, keine Ahnung, Ricardo oder so. Aber da, wenn du es so siehst, in der Hand hast, hast du das Nostalgiegefühl und dann bist du so, mal hätte ich eigentlich schon wieder mal Bock drauf. Aber da sind wir schon mal richtig. Star Wars, easy. Schau, das andere gerne Star Wars. Wenn er jetzt gar nicht richtig gesehen, so bitte. Und wenn es nicht der Helm wird, ich glaube, das Schwert wird es auch machen. Ich glaube, das Schwert wird echt geil. Ich glaube, aber 50 Stutz wird schwieriger als das Schwert zu finden, sag ich ehrlich. Haben die irgendetwas Lustiges für 50 Stutz oder so, wo man einen Kollegen auslachen kann? Ich glaube nicht, nein. Wahrscheinlich nicht. Wir verkaufen sowieso nichts vor Ort. Ah, ja, dann ist ja scheiße. Danke. Irgend so ein Superman-Ding oder so. Okay, ich probiere es mal auf dieser Seite. Entschuldigung. Hallo. Kurz eine Frage. Ich bin hier gerade mit dabei für ein YouTube-Video am Drehen und wir haben eine Challenge bekommen, für 50 Franken etwas Cooles zu posten. Okay. Jetzt wollte ich fragen, weil Retro und so geht. Was wir haben. Ja, wo ich für 50 Franken könnte bekommen. Okay. Ich habe zuerst gedacht, irgendwie ein Gameboy, aber das liegt nicht im Budget. Aber vielleicht kannst du mir da ein bisschen mehr helfen. Also wenn ich richtig selbst tue, Hey, wenn ihr irgendetwas irgendwas so von Pokémon. Pokémon wäre geil oder also Super Mario. Ein Super Mario bist du mit 50 schon drüber, das gibt's günstiger. Aber ich sag, für 50 kriegst du sicher irgendetwas von Pokémon. Game Boy, 3DS, DS. Oh. Also wir können mal Ja, also, fix, und dann kannst du fix. das Machen wir. Oh mein Gott! Das ist. Das könnte sogar noch ins Gamingzimmer wahrscheinlich von ihm rein tun, im Fall. Oh, tschüss, was ist das für ein geiles Kostüm? Stabil, starkes Kostüm. Haben wir uns das letztes Jahr gesehen? Hä? Letztes Jahr haben wir uns doch schon gesehen. Oder? Na, vielleicht. Also, du bist doch der Einzige aus Insta, oder nicht? Ja. Geiles Kostüm, Mann. Sehr geiles Kostüm. Genieße es, schön, hä? Oh. Oh. Oh, vielleicht ein Leuchtschwert, das wäre auch geil. Sie sind hure teuer irgendwie. Vielleicht da etwas. Nein, das ist auch alles. Oh, Schwerter, das sind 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 Schwerter. Das ist einfach das andere. Aber das ist eben so, ich glaube, das ist nicht so peinlich, peinlich, das ist so, eigentlich würde ich schon anziehen. Was, wenn ich ihm einen Tattoo-Termin abmache? No, God! No, God, please, no! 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 Das ist Highlight. So eine Linie, weißt du? Den Rest kann er dann selber dingseln. Nein, die sind sicher hure teuer. Die sind hure teuer wahrscheinlich, hä? Oh mein Gott, let the fate dingseln. Schau mal. Für 50 Stutz genau. Boah, das wäre eigentlich aber schon fresh, muss ich sagen. Vielleicht ist es etwas Krasses. Ja. Du siehst nicht direkt, dann weiss er auch nicht, was Dann es ist. check, oh, der wäre Mystery für mich und für ihn. Ja. Aber dann bin ich lieb eigentlich. Ja, okay, komm, ich gönn's ihm. Es sind ziemlich 50 Stutz von dem her. Ja, stimmt. Ja, dann fragen wir mal nach. Oh, das sind die Helme. Okay, 120 Stutz, das ist, glaube ich, jetzt. Ah, das passt nicht so in mein Budget. Vielleicht ein Schwert? Also kann es einfach alles von dem sein wahrscheinlich, oder? Mitarbeiterin müssen wir jetzt mal finden, warte mal. Entschuldigung, darf ich da ganz kurz? Klassische Gameboy-Modul, irgendwas Japanisches. Die wären vielleicht schon früher über dem Budget. Vielleicht kann ich auch Zelda anbieten. Ich kann das auch für 50 Jahre symbolisch. Hey, ich glaube, Pokémon wäre da schon voll geil. Ich kenne mich leider mit Pokémon überhaupt nicht aus. Okay, dann könnte ich dir empfehlen, dass man mit Geld anfängt. Die Deutschen sind ein bisschen teurer. Eben das japanische Geld wäre 35. Speicherkarte, respektive es hat eine Batterie drin, die ist gewechselt, das ist etwas wert. Das ist Geil. Hey, wäre sicher Hat etwas. sonst Game Boy Advance, das ist Super Mario für einen 40er. Das wäre eine Haufen Auswahl, Frage ist, was möchtest. Ey, das ist wirklich, das ist mega cool. Echt Hammer, Hammer, Hammer. Okay, ich bin jetzt gerade noch ein bisschen schnell am Überlegen. Es wäre halt schon mega cool irgendwie. Ich könnte auch hier irgendeinen Spezialpreis machen, wenn du so eins möchtest. Wäre sicher cool. Ich weiss nicht. Was meinst du, hat der Sandro Freude? Schon. Ich glaube, er ist schon krass, Charizard oder so. Oder das mit dem Pikachu ist halt auch, es sieht halt cool aus. Es sieht so kultmässig aus. Ja, ist halt ikonisch, gell? Es ist so, es steht für Pokémon. Voll, voll, voll. Meinst du? Also, wenn du das mitbringst und andere auch 50 haben, bist du, glaub ich, gut bedient, wenn du das mitbringst. Schon? Ich würde sagen. Okay. Retro Gaming Board, hast du einen guten Deal gemacht. Du wirst es nicht weniger finden. Okay. Darf man sagen, dass du einen Spezialpreis hast, oder ist das? Ey, das ist gleich. Ich muss einfach die 50 Franken müssen irgendwie sein. Es darf nicht mehr oder weniger, probably, aber. Okay. Ah, oha, das ist auch fresh. Oh, 300, 150 Stutz. Ja, 103 cm ist echt gut, oder? Wie groß ist das? Schon riesig, ja. Jetzt sind wir da schnell finden da. Was schaut ihr an? Jetzt kann noch das Task 40. Oh. Ja, nicht schlecht, nicht schlecht. Ja. Warum sind wir noch ein bisschen am Überlegen? Der Preis. Ja. Gut, ja, check ich. Wo ist mein Kamera? Ah, da ist mein Kameramann. Ja, noch 10 Minuten. Ah ja, easy, locker, locker, locker. Nein, Mystery Katana ist schon geil, vor allem 50 Stutz genau. Ja, da bin ich lieb jetzt. Ich wollte eigentlich sagen, so ein bisschen, ich verarsche ein bisschen, aber vielleicht hat er so etwas Geiles für den Streaming-Hintergrund oder so. Oh mein Gott, aber die sind hure teuer, die Völker. 50 Stutz, 50 Stutz, 50 Stutz, 50 Stutz, 50 Stutz. Ja, das sind dafür 45. Und vielleicht auf der anderen Seite. Oh, ich glaube, der ist aber der wäre geil. Lord of the Rings, Lord of the Rings, Lord of the Rings. Ich glaube sogar, der Cup ist es. Ich glaube, der Cup ist es im Fall. Ja, da haben wir entschieden, ich nehme den Cup. Ich nehme den Cup da. Ich glaube, der ist es. Der ist schon geil. Hello. English? This one. Hallo, könnte ich so ein Mystery Katana haben? Oh, I'm really sorry. Can I have a Mystery Katana? Yep. Yes, sir. Wow. Junge, hure gross. Hure gross, Mann. Mo, ich glaube, wir machen das. Ist gut. Ja, fände ich mega Ich cool. einfach das. Ja. Das noch nicht. Also. Ich hoffe so, dass wir nicht reinschiessen. Das ist nicht Gewinnchance. Ich sage sehr gut, weil ich glaube sogar, der Sandro hat so eher so das Fantasie Dragon gern. Ich sage, ich glaube, das wäre schon perfekt. Ich hatte zuerst vorher die Köpfe von Star Wars, aber die sind zu teuer, 180 Stutz. Und ich glaube, das so im Budget schon drin. Mit den restlichen 10 Stutz gehen wir uns etwas trinken gehen. Noch 10 Minuten. Eben, gell, wir haben noch genug Zeit. Sag, ich weiss nicht, warum der Max gerannt ist eigentlich. Wie findest du es? Ich finde ihn auch geil. Vor allem ich fand, Lord of the Rings ist schon. Eben, gell? Und du kannst ja nachher noch daraus trinken, weißt du, hat das nachher noch für später. Streaming-Hintergrund. There you go. Thank you so much. Appreciate it. Thank you. Bye bye. Danke dir viel, viel mal. Weiter ein gutes Gelingen. Dankeschön. Hure gross. Ah, das ist geil. Wenn er sich nicht darüber freut, ich schwör's dir. Wir haben das Pokémon-Spiel. Easy win. Hey, geil, Alter. Thank you so much. Bye, bye. Er soll mal mit 100 Franken machen. Nein. Eigentlich bin ich zufrieden mit meiner Auswahl, muss ich sagen. Ich bin zufrieden. Weil ich will halt schon, dass es peinlich wäre auch lustig, aber es hätte so müssen passen zu seinem Streaming-Raum und so. Oh shit. What the fuck? Nicht, dass ich da noch drüber laufe. Okay, wir haben unser Ding für 40 Stutz anstatt 50. 10 Stutz haben wir noch. Was willst du trinken? Jetzt ist die Frage, wir haben sicher noch ein bisschen Zeit. 10 Minuten. 10 Minuten machen wir jetzt den Big Ball einfach zurückgehen, richtig auf Confident. Ich glaube, so richtig, wir haben es einfach schon. So easy game. Ich glaube, wir gehen eine entspannte Runde Switching etwas spielen. Ich glaube, das ist easy. Nintendo Switch 2, die habe ich noch nicht gespielt. Das wird nice. Ich würde sagen, dass du runtergehandelt hast. Ey, ich hätte es nie gedacht, aber it worked. Ich habe 25 Stutz gespart jetzt. Ich glaube, für so eine Messe ist das relativ viel. Ou bien du chagrin, affaibli par la faim. Weiss, wie weit hinten müssen wir noch mal? Suis malheureux. Ja. Können wir das Foto machen? Kommen wir rasch mit, kommen wir rasch mit. Ja, natürlich. Mir gefällt euch die Messe. Genießt es. Ciao, ciao. Ich muss schnell das Video fertig drehen. Ich will noch mal. Hallo miteinander. Muss ich das vielleicht ein bisschen verstecken? Schon, hä? Es wäre jetzt mega geil, wenn ich irgendwo eine Tasche könnte bekommen und dann einfach meine Tasche noch rein tue, dass es einfach so richtig voll aussieht. Wo bekommen wir eine Tasche? Woher bekomme ich eine Tasche? Mann! I need a Täsch. I need a Täsch. Ich habe eine Idee. Weißt, Hauptsache, ich suche nach einer Tasche, anstatt nach irgendetwas für 50 Stutz. Das war easy gewesen. Aber eine Tasche finden? Ja. Hallo! Darf ich ganz kurz fragen, ob ich eine Tasche dürfte haben? Haben ihr irgendwie so Papiertaschen oder Plastiksäcke? Ich muss etwas verstecken eben. Aber habt ihr nur Plastiksäcke? Ist nicht zwei oder so, dann sieht man es vielleicht nicht so gut. Es ist Ja, ich müsste eben wie etwas verstecken für eine Challenge, aber dann ist easy. Alles gut, merci viel, viel mal. Das ist so out of my comfort zone. Ich hasse das. I hate it. I hate it so much. Ich will doch nur eine Tasche. Wo hat's Tasche? Wie lange haben wir noch? 7, okay. I hate this. I hate this so much. Ah. Ich hasse es. Hallo. Sorry, schnell eine Frage. Sorry, in English? Oh, do you have like a paper bag or something that I could maybe have? That's amazing. Thank you so, so much. Thank you. Ich habe eine Tasche. Here we go. Alter, ich habe das hure gut gemacht. 25 Stutz. 75, 50 ist schon drin. Ah, ja, stimmt. Wo ist der Schmitter? Wo ist der Sandro? Wo ist der Sandro? Wo ist der Sandro? Wo ist der Sandro? Sandro, we're coming for you. Wo ist er? Where is he? Hä? Alter, was ist jetzt das? Was quetscht du genau? 4 Minuten Zeit gehabt. Oh, okay. Ach so. Okay. 4 Minuten noch easy time. Knappe Sache. Nein. Ja. Mind Games. Hä? Okay, das sind sehr Mind Games. 2 Minuten 30 hast du noch gehabt. Sapperlot, Kopf, da ich nochmal schön in den Zimmer geschafft. Hey, ich habe Lilifee, Rucksack gesehen, alles Mögliche habe ich gesehen. Und also wirklich, ich bin noch gamen, ich bin noch. Also, ich Was, weiss nicht, wirklich? Wir sind, der Max ist verdammt gesprintet, ich weiß nicht, was er gemacht hat. Wir sind voll gespannt. For real jetzt, oder was? Ich bin lieb gewesen. Kamera, mach mal ja oder nein. Ich bin lieb gewesen. Hast du gamen oder was? Geil. Das Ding ist, ich weiß auch selber nicht, was da drinnen ist. Bro, das ist auch überraschend für dich. So ein Mystery-Ding, gell? So geil. Also was für ein Mystery-Ding denkst du? Von der Form her, das ist irgendeine fucking Waffe. Irgend so ein Samurai-Schwert oder irgendetwas anderes. Nein. Aber nochmal Side-Info, du hast noch 10 Stutz übrig. Oh, Das sind nur 40 Stutz gewesen. oh, bold move mit 40 sagen, ey, ich hol mir den Topspot. Alles klar, Bro, danke vielmals. Wieder, gell? Alle haben es geschafft, in den 20 Minuten etwas zu organisieren. Jetzt schauen wir mal, was alles aus dem Ganzen geworden ist. Die Lizzie hockt da neben mir. Ich bin sehr, sehr gespannt. Der Elijah und der Max sind leider beide schon müssen weiter. Aber ich habe gesagt, wir machen zuerst das von Elijah. Er hat mich vorgewarnt. Er hat gefragt, ob ich Star Wars gerne habe. Jetzt bin ich mal sehr, sehr, sehr gespannt, was das sein könnte. Okay, es ist ein Mug. Es ist ein Mug, geil. Wow, auf das freue ich mich jetzt. Ich weiss schon, den kann ich immer bei meinem Stream-Setup kann ich den dann so. Oha, der ist richtig massiv. Oha. Warte mal, das ist kein Star Wars. Das ist kein Star Wars. Oha. Oh shit. Oh mein Gott, wie geil. Er hat mir so einen, ich weiß jetzt halt nicht, ob das Harry Potter ist oder nicht, ich habe keine Ahnung. Aber er hat mir so einen geilen Becher gebracht mit so, du musst das mal anschauen, mit so einem Drachen drauf. Ultra geile Details, mega heavy. Also das ist richtig ein kranker Krug in der Hand. Voll geil, Elijah. Danke vielmals. Weißt du, du kannst so League spielen und dann kannst du so. Der Elijah leitet schon mal sehr, sehr, sehr stark vor. Dann gehen wir zu der Lizzie. Ich habe keine Ahnung, was das sein könnte. Es ist mega leicht und es ist mega small. Darum schauen wir jetzt mal, was da drin ist. Lizzie hat mir eine Pokémon-Karte geholt oder irgendetwas. Das wäre so typisch Lizzie. Es ist ein. Hast du nicht gemacht. No way! Oh mein Gott. Oh mein Gott. Lizzie, du fucking Legende. Ach du Scheiße. Ist das ein Original? No way! No way! Die Lizzie hat mir einfach original Pokémon Gelb für auf den Game Boy geholt. Oh mein Gott, Lissy, das wird sehr schwer zu schlagen. Aber sie kennt mich. Das wird sehr, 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 sehr schwer zu schlagen. Ultra geil. Ich habe nie die Game Boy Games gespielt, aber ich liebe ja so Retro-Stuff extrem. Vor allem Pokémon. Ganz, ganz, ganz geil. Man sieht, das ist so ein bisschen abgenutzt und so. Ich lieb's so. Das also sehr, sehr, sehr stark. Es wird hure knapp. Es wird hure knapp. Ich glaube, ich weiß, was in dem von Max ist. Weil der Max, der hat einfach ein bisschen Grösse draufgehauen. Wir machen noch das dritte auf von Max. Wenn ich das da überhaupt kann aufmachen. Schwer, darfst du nicht aufmachen. Darf ich nicht aufmachen? Steht extra drauf. Oh, zum Glück sagst du mir etwas. Das da müssen wir im Nachhinein aufnehmen. Weil sonst habe ich ein Problem. Ich lese jetzt da mal. Max. Ich glaube, der Max hat mich in die Scheiße reiten. Ja. Schwert nicht auspacken. Also das ist ein Schwert. Zur Sicherheit dürfen gekaufte Schwerter auf der Fantasy Basel nur verpackt getragen werden. Wir nehmen das draussen auf nachher. Wir pennen schnell über. Wir haben jetzt noch das da von Max, das ich ja drinnen auf dem Festivalgelände nicht öffnen durfte. Darum machen wir das jetzt hier auf irgendwie. Vielleicht bringe ich es da oben auf. Das ist nochmal in Plastik eingepackt. Und ich ziehe das jetzt einfach mal so. Alter! Oh mein Gott! Das hat einen Stoffgriff. Bro, das ist full on mit so Drachen-Engravur. Alter, wie geil! Holy shit! Bro, das sieht brutal aus. Holy shit. Okay, also von dem müssen wir vielleicht noch schnell ein Close-Up machen. Aber ich muss dir sagen, Bro, die Lizzie mit Pokémon ist schon crazy gewesen. Aber ich glaube, ich muss doch mit dem gehen. Und ich glaube, ich muss mit dem sagen, der Max hat die Challenge gewonnen. Dass er das für 50 Stutz bekommen hat. Hat er das noch abgehandelt oder so? Nein. Surprise Package. Mega, mega schön. Ich packe das jetzt schön wieder da rein, dass wir kein Problem bekommen. Das ist das von Max. Ich muss sagen, der Max hat die Challenge gewonnen. Tut mir leid, Lizzie, tut mir leid, Elijah, aber das Teil ist crazy. Ich kann das im Hintergrund jetzt aufhängen beim Stream. Der Elijah mit seinem Kelch, also brutal für im Stream, wenn ich so einen Kelch kann haben, um irgendwie Red Bull draus sippen oder so. Die Lizzie auch mit dem Pokémon Game Boy Game. Enorm, enorm krass. Voll der Nostalgie-Nerv getroffen. Allgemein danke vielmals, wenn die drei fürs Mitmachen. Das war's von dem Video. Welcher Gegenstand hat euch am besten gefallen? Schreibt es gerne in die Kommentare. Und vergesst nicht, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wenn euch so Videos gefallen. Das bedeutet mir sehr, sehr, sehr viel und ist ein kleiner Aufwand für euch, aber gibt sehr, sehr, sehr viel zurück an einen jungen Schweizer, der seinen Traum verfolgt. Und danke vielmals fürs Zuschauen und schaltet nächstes Mal wieder ein. Er nimmt nicht ab. Er nimmt nicht ab. Er nimmt nicht ab. Der ist ich.